drauf auf die Aida Nova. Die ist noch nicht einmal da. Wir warten jetzt da. Und dann. Oh, schau mal. Dann. Da ist. Warte mal. Achtung, die kommt schon. Ui, da fährt einer. Ja, da fährt einer, gell, schau hin. Wie's einer fährt. Wie's einer schifft. Also. Ah, so ein kleines Schiff. Sonnenbrandgefahr Nummer, Höchststufe einfach, gell? Ich seh nix, es blendet. Ah, Wahnsinn. Wir tun grad ablegen. Hinter uns liegt Funchal. Und ja, ich würd sagen, wir tun jetzt die Reise mal so richtig angenehm und gemeinsam genießen, oder? Schon, aber wir entdecken jetzt quasi das Schiff. Das ist jetzt der Startpunkt. Und dann, wenn es uns das Hirn verbrennt hat, dann schauen wir innen drin rein. Jetzt hören wir so, die Sandra, Cassandra. Da ist Cassandra Steen. Cassandra Steen. Ja. Warum so leise? Naja, wir sind in Erholungsort, gell, im Bad Santa Cruz. Wir wollen uns nämlich erholen, wir sind stimmlich voll im Arsch. Im Arsch. Da ist er. Nein. Aber Offroad. Holpert ein wenig. Fuerteventura, hinter uns das Meer. Aktuell stehen wir auf dem Vulkan. Alles ein bisschen spitzig, aber da müssen wir durch, gell? Aktiv geht's heute abends da weiter und Maria, bring mir Bier. Die Nacht ist so lang nicht vorbei. Maria, bring mir Bier. Ich sag sie wird, schick mal noch was ein. Tanzen unterm finstern